Lehren und Lernen, das ist nicht das Gleiche. Ich lehre euch jetzt den Unterschied und ihr lernt das. Ihr stellt mir Mundartfragen und ich beantworte sie euch. Los geht's! Im Hochdeutschen werden heutzutage die zwei Wörter ganz klar unterschieden. Die Lehrperson tut lehren und die Klasse ist am Lernen. Tatsächlich sind aber im deutschen Sprachraum seit dem Mittelalter beide Varianten synonym benutzt worden, mit einer Bevorzugung auf Lehren. Im Standarddeutschen hat sich dann die Unterscheidung zwischen Lehren und Lernen ab dem 17. Jahrhundert etabliert, aber in der Mundart nicht. Weil in den meisten Kantonen sagt man auch heute noch für beides Lehren. Interessanterweise hat man früher in Uri und Glarus sogar zu beidem Lernen gesagt. Der Trend läuft aber darauf aus, dass auch in der Mundart immer mehr zwischen den zwei Begriffen unterschieden wird, durch den Einfluss vom Standarddeutschen. Mich persönlich regt es ja immer mega auf, wenn Leute die zwei Wörter nicht richtig verwenden. Aber jetzt, wo ich mich ein bisschen darüber informiert habe, kann ich es vielleicht akzeptieren. Darum schreibt mir ruhig ehrliche Kommentare, wie ihr die zwei Wörter verwendet. Ich werde euch auch nicht dafür verurteilen, versprochen. Aber nur, wenn ihr es plus weg macht.